Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zu einem neuen und weiteren Video. Heute geht es um diesen Golf 4, Baujahr 2003. Bei dem wollen wir die Bremsleitungen bzw. die Bremsschläuche hinten am Bremssattel neu machen. Warum? Weil die extrem korrodiert sind. Man könnte das Ganze irgendwie behandeln, machen, aber wir machen die Schläuche neu, beziehungsweise wollen die Schläuche neu machen, weil ich glaube, dass es hier immer noch original ist. Das sieht original aus. Und die schon ein paar Jährchen da drin sind. Und da sind die Leitungen halt mit dabei. Und die Leitungen haben wir sowieso hier schon von vorne nach hinten gemacht. Da haben wir kein Video zu gemacht. Aber falls ihr Probleme habt mit den Bremsleitungen, fragt ruhig mal bei euren Herstellern nach. Denn die sind gar nicht mal so teuer. Jetzt im Moment, wenn er Oldtimer ist, vielleicht mehr. Dann habt ihr die schon fertig gebogen. Denn man muss bestimmte Bremsleitungen verwenden. Man kann nicht einfach diese, ich glaube aus Kupfer sind die sogar, die so leicht zu biegen sind, denn die darf man gar nicht verwenden, denn man muss die festen, stabilen aus Stahl benutzen, wo eine bestimmte DIN sogar drauf ist. Aber Kauflink ist unten in der Videobeschreibung. Steht die DIN hier drauf? Die DIN-Nummer muss eigentlich da drauf stehen. Ja, schreibt das mal unten in die Kommentare, auf jeden Fall. Wir machen die Bremsleitung hinten links, haben wir schon gemacht. Wir machen die hinten rechts. Und wie man das Ganze wechseln kann, würde ich euch gerne zeigen. Und ich würde sagen, los. Mit einer 13er Nuss schrauben wir das Ganze hier einmal ab. Wir holen uns hier einmal so einen Gummistopfen, weil wir das Ganze hier einmal drumherum sauber machen möchten. Damit die neue Dichtung, das Ganze schön dicht ist, stopfen rein, damit uns da kein Dreck reinkommt und machen das Ganze hier jetzt einmal sauber. Und hier hinten an der Hinterachse, da haben wir den Bremsschlauch schon gelöst, weil wir haben Leitungen neu verlegt und deswegen mussten wir das Ganze hier schon abmachen. Das ist die Leitung, die wir austauschen. Und hier ist der Bremsschlauch, deswegen wundert euch nicht, wenn ihr neue Bremsschläuche kaufen wollt. Er hat nämlich zwei, also einmal den hier an der Hinterachse und einmal den wir vorne am Sattel abgeschraubt haben. Und der vorne, den wir am Sattel abgeschraubt haben, beziehungsweise hinten, der ist immer mit Leitung, weil das da festgepresst ist. Und hier das Ganze dann natürlich abschrauben, den Maulschlüssel und dann können wir die Leitung abklipsen. Jetzt können wir das Ganze hier einmal abklipsen. Ich hoffe, dass die nicht kaputt gehen, weil das machen die sehr, sehr gerne. Das ist ab. Und jetzt die letzte. Und dann haben wir das Ganze. Jetzt machen wir einmal sauber alles und dann können wir die neue Leitung reinlegen. So. Sollte das doch passen. Wichtig ist natürlich darauf zu achten, dass neue Dichtungen dabei sind. So, und hier sind zwei neue Dichtungen dabei. Und ich könnte mir gut vorstellen, dass es bestimmt Hersteller gibt, die keine neue Schrauben mit dabei geben, mit Dichtungen. Und da kommt nicht irgendeine Schraube rein, sondern das ist eine Hohlschraube. Nicht, dass jemand denkt, ich nehme da jetzt normale 13er. Auf jeden Fall, das ist eine spezielle Schraube, eine Hohlschraube. So. Und das Ganze dann einmal festziehen. Natürlich nicht zu stark. Und können jetzt hier das Ganze festschrauben. Da kommen solche Halteklammern rein.
und können das Ganze jetzt einmal festziehen. Ja Leute, und so kann das Ganze aussehen, wenn man die Bremsleitungen bzw. Bremsschläuche hinten wechseln möchte. Und ja, wir müssen natürlich anschließend die Bremsanlage komplett entlüften. Da haben wir schon separate Videos zu gemacht, schon etliche Videos zu gemacht. Bremsflüssigkeit, Bremssystem, Bremsanlage entlüften, Bremsflüssigkeit wechseln, ist im Prinzip dasselbe. Und ja, ich hoffe, mit diesem Video konnte ich dem einen oder anderen weiterhelfen. Alle wichtigen Kauflinks sind unten in der Videobeschreibung. Und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss!